Was geht ab, meine lieben Freunde, willkommen zurück zu einem weiteren wunderbaren Video. Friends, wir geben uns den niegelnagelneuen Track sogar, ja, den niegelnagelneuen Track von Shindy. Ich bin actually super, super gespannt, muss ich sagen, weil er durfte extrem lange Zeit keine Mucke releasen, hat er gesagt, ja, wegen Contracts irgendwie, I don't know. Album war angekündigt, abgesagt, verschoben, whatever. Jetzt haben wir Hot Summer von Shindy, produziert bei OZ logischerweise und Nick D. Ich bin super gespannt, Mann. Bei Shindy so ein bisschen Hit or Miss Ding. Manchmal habe ich das Gefühl, er verfängt sich zu sehr in so wirren Strukturen. Manchmal habe ich das Gefühl, es ist richtig krass und ich check nur die Hälfte und es ist zu krass, dass ich es überhaupt richtig appreciaten kann quasi. Ich bin super gespannt, Mann. Ich habe Shindys frühere Sachen nie so aktiv gehört, sondern erst nachgeholt quasi. Ich bin einfach gespannt. Hot Summer. Klingt fresh, sieht nice aus. Das Cover sieht auf jeden Fall sehr aus wie, ich glaube, Feigenblatt oder ich glaube, Feigenbaum. Feigenblatt oder Feigenbaum hieß der letzte Track. Oder auf den Spuren des Feigenbaums, glaube ich. Erinnert mich sehr vom Colorway so und vom Cover allgemein. Ich bin sehr gespannt. Wir haben hier eine Coca-Cola mit dem, das ist die Disney-Schrift hier drin. Er hatte doch sogar, wurde eigentlich sogar verklagt von Disney, weil er die Melodie von Die Schöne und das Biest benutzt hat. Und jetzt hat er hier die Disney-Schrift drin. Ah, du fucking no, vielleicht irre ich mich auch. Ich habe keine Ahnung, ihr seht das Cover übrigens noch gerade gar nicht, sorry. Aber jetzt hier die Disney, das ist doch die Disney-Schrift, oder? Oder am I wrong gerade? Ich weiß es nicht. Ey, ich bin super gespannt. Wir geben uns das Ding auf jeden Fall, wenn ich das für sehr gut befunden habe. Checkt gerne den Link in der Beschreibung, dann habt ihr direkt meine Playlist. Da wird es dann schon drin sein für euch, ja. Ich bin gespannt. Let's go. Hm. Okay. Hm. Farbe von meinem Lack macht Motherfuckers mad. Sie hat ihren Nägel an dem Bund von meiner Sweat. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. Die Melodie kommt mir bekannt vor. Ich weiß nicht, ob es actually gesampled ist irgendwo raus. Könnte sein. Aber geiler Vibe auf jeden Fall. Nägel an dem Bund von meiner Sweat. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it back. Oh. Okay, Junge, okay. Es ist auf jeden Fall gesampled von irgendwas. Ich weiß, den Originaltrack habe ich gerade null im Kopf, Junge, aber das ist wirklich Hot Summer Vibe, Junge. Oh. Holy shit, Mann. Geil. Ultra nice, dass sein Hot Summer jetzt gerade noch weiter gesampled wird, während er über sich selbst drüber rappt gerade. Deutschrap ohne mich ist tot. Ich bin die Zitrone in der Cola. Okay, die Line war nice, ne? Deutschrap ohne mich ist tot, ich bin die Zitrone in der Coke. So erst so the cherry on top quasi, so das Highlight in Anführungsstrichen. Deswegen auch hier die Coke-Flasche mit der Zitrone. Junge, der Beat ist wirklich eine 20 aus 10. Holy shit, eine 100 aus 10 sogar. Ich werde immer reicher, sogar wenn ich schlafe. Pull up diesen Sommer, so wie Noah mit der Arche. Boah, Junge, pull up diesen Sommer, so wie Noah mit der Arche, Junge. Alright, keine Ahnung, irgendwie. Bei Shindy ist es manchmal ehrlich so ein Vibe, richtig. Ich hab's ja eben schon gesagt, entweder fühle ich es irgendwie, habe ich das Gefühl, ich kann es nicht genug appreciaten, so wie jetzt gefühlt, oder ich fühle es halt leider nicht so, weil er zu hart am Tryen ist, manchmal, finde ich. Aber Junge, der Vibe hier ist ehrlich schon unfassbar krass. Sogar wenn ich schlafe, pull up diesen Sommer, so, so wie Noah in der Arche. Wie B-Style ich mir anmaße. Flow so Preise auf Anfrage. Spiel mich in Clubs, wo ich nicht rein durfte. Auch die Betonungen sind hier wieder sehr angenehm. Manchmal auch bei Shindy zu weirde Überbetonungen in my opinion, aber hier ehrlich angenehm. Den Mann, der schwarz war und weiß wurde. Farbe von meinem Lack macht Motherfuckers mad. Sie hat ihren Nägel an dem Bund von meiner Sweat. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it back. Boah, Junge, dieser Beat-Einstieg ist insane. Insane, Junge. Also wirklich, der Beat ist wirklich in fucking sane. Also wirklich, die Hook auch ehrlich 20 aus 10. Hot summer, hot summer,
Boah. Superstars brauchen keine Freunde. Fick auf meine Lunge, weil ich kauf mir eine neue. Gold und bunte Steine, ich seh aus wie ein Klimt. Check mein Jugendstil, ich fühl mich auf wie ein Kind. Also es ist wirklich diese einzigartige Vibe bei Shindy gerade. Ich sag's, wie es ist. Ich weiß auch nicht, er hat gerade gesagt. Superstars brauchen keine Freunde. Superstars brauchen keine Freunde. Ich habe irgendwo auch gehört, er hat sich mit Friends with Money, hat er irgendwo, in der Falterbach hat er auf irgendeinem Festival eine Line gechanged. Irgendwas gegen Friends with Money. Das, die Single ist jetzt auch nicht bei Friends with Money hochgeladen worden, sondern auf seinem Channel hier. Hier, auf dem Shindy-Kanal. Und Superstars brauchen keine Freunde, I guess irgendwas ist mit Friends with Money, but I don't know. Superstars brauchen keine Freunde. Fick auf meine Lunge, weil ich kauf mir eine neue. Gold und bunte Steine, ich seh aus wie ein Klimt. Check mein Jugendstil, ich fühl mich auf wie ein Kind. Also küss mich auf den Wangenknochen. Nie mehr von der Stange shoppen. Bitch, ich bin so kaki, nach dem Album werd ich angeschossen. Beschwer dich bei Tom. Ich sign 6 Millionen Deals. Bro, ich bin, wie gesagt, nicht so drin in der Thematik. Schreibt mir das gerne in die Kommentare, wenn ihr mehr wisst, mit der Label-Thematik. Ich bin so self-made, DIY, Art Attack. Oh mein Gott, ich hab den Milliardär-Starter-Pack. Kippe griechisches Wasser auf die Schweizer Uhr. Image ist wasserfest, ich trigger deutsche Neidkultur. Farbe von meinem Lack macht motherfuckers mad. Also es ist wirklich auch diese angenehme Betonung und dieser einfach der angenehme sommerliche Vibe. Okay, neues Album auch direkt hier zum Vorbestellen in meiner Blüte. Geiles, ey, geiles Cover-Ding, holy shit. Nice, Mann. Die Krone oben drauf und so. Sieht fresh aus, ich mag das alles einheitliches vom Vibe. Aber das ist wirklich ein einzigartiger Sommer-Vibe hier. Ihre Nägel an den Bund von meiner Swag. Big Boy, Big Chain, Diamonds on my neck. It's gonna be a OZ, bring it. Oh, nee, ich hätte den Einstieg noch einmal gebraucht. Gib mir doch noch einmal den Beat, Junge. Gib mir doch noch einmal die Hook am Ende. Wieso denn nicht? Wieso denn nicht? Gib mir doch noch einmal die Hook am Ende. Ich hätte den Hook am Ende echt gefühlt nochmal. Bro. Dieses Video ist nicht verfügbar. I don't fucking know, dude, was hier drin ist. Aber holy shit. Das Ding ist wirklich super strong geworden. Super strong geworden, finde ich. Das ist schon echt. Es gibt nichts Vergleichbares so in Deutschland irgendwie. Wisst ihr so, wo? Das ist so dieser einzigartige Vibe. Also wirklich 20 aus 10 Beat. OZ, unfassbare Meisterleistung wieder. Er hat wieder die Magie hier reinspielen lassen. Super catchy Melodie, geile Hook. Und Shindy auch sehr, sehr angenehm, ja. Also ihr könnt gerne ein, zwei Reactions von mir nochmal zu Shindy angucken. Habe ich teilweise nicht so super doll gefühlt, ja. Aber das war übel angenehm. Das ist einfach unfassbar geiler Sommervibe. Und das Ding ist super catchy, Mann. Ultra strong geworden. Ich freue mich sehr aufs Album. Wir werden auf jeden Fall alles weitere abchecken. Eure Meinung bitte in die Kommentare. Ich bin super gespannt, wie ihr vielleicht noch Infos habt für mich mit der Label-Thematik. Und dann würde ich sagen, sehen wir uns bei einem weiteren wunderbaren Video. Ja, bleibt so fresh und gut aussehen wie immer. Und ciao.